Ja, aber Verkaufen. er hat ihn ja zuerst gehabt. Sali? Oh, Pilno, scheiße, Mann. Was ist passiert, Mann? Scheiße, Ferrari kaputt. Ja, der Leasingvertrag gemacht, Mann. Scheiße. Pilno, Mann, ich bin am Arsch. Ja, Bro, nicht nur ein Auto kann man ersetzen. Ja, will ersetzen, Mann, ey. Das ist Leasingvertrag, habe ich gemacht, Mann. Komplett am Arsch Ja. jetzt. Leasing ist Hast du immer Vollkasko. Leasingvertrag gemacht? Jetzt muss ich, weißt, wie lange Arbeit auf der Baustelle, Mann. Pilno, und touch. Leasing ist immer Vollkasko. Genau, Bist du- Vollkasko. Hermano, Du bist kriegst du Auto Paco? wieder. Wer ist Paco? Du. Späti, Mann. Hajde tep të shqiptari? A i mirë, bir? Po, bre. Shka të bën? Boah, Digga, hoher Akzent. Ej, car. Ist bei dir alles gut, Mann? Alter? Ist du verletzt? Oh, bre, muss man Ski ich muss jetzt ein Ferrari irgendwie flicken. Wo ist TCS? Oh, TCS Pilno. Wo ist? Willst du vielleicht einen Honda abkaufen? Hast du Hund? Kann man kaufen Hund jetzt? Honda. Hund? Sehe ich aus, Mann, als wollte ich ein Hund, was man Ski Mann, was wollte ich mit einem Hund, Mann? Ich habe nicht mal Zeit für meine Frau, Mann, daheim, und er wollte noch und Ski TCS. Und wo ist der hure TCS, Mann, das Ski Hure Land. Immer warten, Mann. Ich muss gehen, weißt du, Baustelle, Mann, und er meine Vater bringt mich um wegen Auto-Leasing-Vertrag und alles, Mann. Ich bin richtig am Arsch, ne? Aber richtig. Ja, Ferrari ist ein bisschen kaputt gegangen von meinem Vater. Leasingvertrag ist noch nicht bezahlt. Und jetzt kannst du ein bisschen Kratzer machen, wieder normal. Das passt. Dass der Boben nicht sieht, Kratzer. Das ist er Pil mit mir machen. Ja, diese abschleppen, okay? Ist gut, abschleppen, machen wir weg. Jo, bre, muss man die Pillen abschleppen, Mann, bist du dumm, Mann? Mein Ja, Vater kannst du so zeigt nicht mir, mein fahren, Vater aber kommt willst näher und zeigt dir Stimmt, abschleppen. das ist schön. Boah, look, er hat eine magische Hand. Verstanden. Oh, wie neu. Oh, ne, Oh. jetzt hast du wieder gefickt, Mann. Perfekt, Mann. Pillen, er hat alles gefickt wieder. Sorry, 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 warte. Aber mach so grad ist noch gut, so ist schon gut. mal. Nein, ich soll Das ist technisch alles. Ja, der hat etwas gemeldet da.